Der Herr der Ringe von J.R.R. Tolkien Gelesen von Haskeldor Drei Ringe den Elbenkönigen hoch im Licht, Sieben den Zwergenherrschern in ihren Hallen aus Stein, Den Sterblichen ewig dem Tode verfallen neun, Einer den dunklen Herrn auf dunklem Thron, Im Lande Mordor, wo die Schatten drohen, Ein Ring sie zu knechten, sie alle zu finden, Ins Dunkel zu treiben und ewig zu binden, Im Lande Mordor, wo die Schatten drohen. Kapitel 1 Ein lang erwartetes Fest Als Herr Bilbo Beutlin vom Beutelsend ankündigte, Dass er seinen bevorstehenden 11. Geburtstag mit einem rauschenden Fest zu feiern gedenke, Begann in Hobbingen ein erregtes Getuschel Bilbo war sehr reich und sehr eigensinnig Und seit seinem auffälligen Verschwinden und seiner unerwarteten Rückkehr vor 60 Jahren Hatte man im Auenland nicht aufgehört, sich über ihn zu wundern Um die Reichtümer, die er von seinen Reisen mitgebracht hatte, War längst eine Ortslegende entstanden Was auch die älteren Leute dazu sagen mochten Die Jüngeren glaubten zu wissen, dass der Bühl von Beutelsend voller Stollen war, In denen Schätze gespeichert lagen Und als ob der Gerüchte noch nicht genug wären, Gab auch seine gar nicht altersgemäße Jugendfrische einigen Grund zur Verwunderung Die Jahre vergingen, Aber Herrn Beutlin schienen sie nichts anhaben zu können Als er 99 war, fing man an davon zu reden, Dass er sich gut gehalten habe Doch wäre die Feststellung, dass es sich überhaupt nicht verändert hatte, Der Wahrheit näher gekommen Manche meinten kopfschüttelnd, Dies alles sei wohl ein bisschen zu viel des Guten Irgendwie war es ungerecht, Dass jemand, der sich schon einer, Dem Augenschein nach ewigen Jugend erfreute, Auch noch ein, dem Vernehmen nach, unerschöpfliches Vermögen besaß Irgendwann wird er dafür bezahlen müssen, sagten sie Das ist nicht natürlich und wird noch übel ausgehen Aber einstweilen ging es nicht übel aus Und weil Herr Beutlin mit seinem Geld nicht knauserte, Waren die meisten Leute geneigt, Ihm seine Eigenheiten und sein unverdientes Glück nachzusehen Der Verkehr mit seinen Verwandten, Die Sackheim Beutlins natürlich ausgenommen, Riss nicht ganz ab Und unter den Hobbits aus den ärmeren Und nicht so angesehenen Familien Hatte er viele treue Bewunderer Aber echte Freunde Gewann er erst wieder, Als manche von seinen jüngeren Vätern Allmählich erwachsen wurden Von diesen der Älteste Und Bilbo der Liebste war Der junge Frodo Beutlin Als Bilbo 99 war, adoptierte er Frodo, setzte ihn zum Erben ein und holte ihn zu sich nach Beutelsend Alle Hoffnungen der Sackheim Beutlins wurden damit endgültig zunichte Zufällig hatten Bilbo und Frodo beide am 22. September Geburtstag Frodo, mein Junge, sagte Bilbo eines Tages Komm doch lieber und wohne bei mir Dann können wir unseren Geburtstag immer schön zusammen feiern Damals war Frodo noch in den Twins Wie die Hobbits das unreife Alter zwischen der Kindheit und dem Mündigwerden mit 33 nannten Zwölf weitere Jahre waren vergangen Jedes Mal hatten die beiden Beutlins am 22. September Einen sehr munteren Doppelgeburtstag gefeiert Aber für diesen Herbst nun, so hörte man Bereiteten sie etwas ganz Außerordentliches vor Bilbo wurde schließlich 111 111, keine Zahl wie alle anderen und ein sehr ansehnliches Alter für einen Hobbit Selbst der alte Tuck war nur 130 geworden Und auch die 33 33, die Frodo erreichte, war eine besondere Zahl Denn damit wurde er jährig In Hobbingen und Wasserrau zerriss man sich die Mäuler Und das Gerücht von dem bevorstehenden Ereignis machte im ganzen Auenland die Runde Herrn Bilbo Beutlins Lebensgeschichte und Charakter wurden wieder einmal zum Hauptgesprächsthema Und die Älteren fanden für ihre Erinnerungen dankbare Zuhörer Und niemand hatte dankbarere als der alte Ham Ganschi Der bei den meisten nur der Ohm hieß Ihm lauschte man im Efeubusch, einem kleinen Wirtshaus an der Straße nach Wasserrau Und was er sagte, hatte Gewicht Denn seit 40 Jahren war er der Gärtner in Beutelsend Und schon vorher hatte er dem alten Höhlenmann bei derselben Arbeit geholfen Jetzt, wo er selbst alt wurde und schon ein bisschen steif in den Gelenken Erledigte das meiste sein jüngster Sohn Sam Beide Gamchis, Vater und Sohn, standen sich sehr gut mit Bilbo und Frodo Sie wohnten auch auf dem Bühl Beutelhalbenweg Nummer 3 Etwas unterhalb von Beutelsend Ein sehr feiner und vornehmer Hobbit ist der Herr Bilbo Wie ich schon immer gesagt habe, versicherte der Ohm Es stimmte vollkommen Bilbo war sehr höflich zu ihm Redete ihn stets mit Meister Hamfast an Und vergaß nie in Fragen der Gemüsepflanzung seinen Rat einzuholen Denn in allem, was Wurzeln, besonders Kartoffeln, anging Wurde der Ohm von allen in der Nachbarschaft Ihn selbst nicht ausgenommen Als der maßgebliche Experte anerkannt Aber was ist mit diesem Frodo, der bei ihm wohnt? fragte der alte Eichler aus Wasserau Beutlin heißt er zwar auch Aber der soll doch mehr als zur Hälfte ein Brandyborg sein Ich kann nicht begreifen, wie ein Beutlin aus Hobbingen Dazu kommt, sich eine Frau da im Bockland zu nehmen Wo die Leute so komisch sind Und kein Wunder, dass die komisch sind Warf der Papa Zwiefus ein Der Nachbar des Oms Die leben ja auch auf dem falschen Brandyweinufer Und gleich am alten Wald Das ist eine üble, finstere Gegend Wenn nur die Hälfte von dem wahr ist Was man da hört Da hast du recht, Papa Sagte der Ohm Nicht, dass die Bockländer Brandybox nun direkt im alten Wald leben Aber eine komische Sippschaft müssen sie schon sein Auf so einem breiten Fluss Da machen die mit Booten drauf rum Das ist doch nicht natürlich Kein Wunder, dass da was passieren musste Würde ich sagen Aber egal Der Herr Frodo ist trotzdem ein so netter junger Hobbit Wie man sich einen nur wünschen kann Kommt ganz nach dem Herrn Bilbo Und nicht nur im Aussehen Sein Vater war eben ein Beutlin Und ein grundanständiger Hobbit war er Der Herr Drogo Beutlin Über den gab es nie viel zu reden Bis er dann ertrunken wurde Ertrunken wurde? Fragten mehrere zugleich Natürlich waren ihnen diese und andere Noch dunklere Gerüchte schon zu oben gekommen Aber Hobbits haben eine Schwäche für Familiengeschichten Und können sie nicht oft genug hören Naja, so heißt es Sagte der Hobbit Da seht ihr Herr Drogo hat das Fräulein Primula Brandybox geheiratet Die Ärmste Und die war von unserem Herrn Bilbo Die Cousine ersten Grades mütterlicherseits Ihre Mutter war die jüngste Tochter vom alten Tuck Und Herr Drogo war sein Vetter zweiten Grades Also ist Herr Frodo sein Vetter ersten und zweiten Grades Sozusagen um eine Generation verschoben Wenn ihm erfolgen könnt Und Herr Drogo war im Brandy-Schloss zu Besuch Bei seinem Schwiegervater Dem alten Herrn Gorbadok Und nach seiner Heirat ist er da oft gewesen Hatte nämlich viel übrig für Speis und Trank Und beim alten Gorbadok wurde fürstlich getafelt Und er ist auf dem Brandy-Wein Boten gegangen Und dabei wurden er und seine Frau dann ertrunken Wo der arme Herr Frodo doch noch ein Kind war Und überhaupt Ich hab gehört Sie sind nach dem Abendessen bei Mondschein aufs Wasser gegangen Sagte der alte Eichler Und was das Boot zum Sinken gebracht hat War Drogos Gewicht Und ich hab gehört Sie hat ihn reingestoßen Und er hat sie nachgezogen Sagte Sandigmann, der Müller von Hobbingen Du musst nicht alles glauben, was du hörst, Sandigmann Sagte der Ohm Der den Müller nicht allzu gut leiden konnte Es gibt keinen Grund Gleich von Stoßen und Ziehen daher zu reden Boote sind schon wackelig genug Auch wenn man ganz still sitzt Da braucht man gar nicht weiter nach einem Grund zu suchen Wenn etwas schief geht Jedenfalls Da saß der Herr Frodo nun als Weise da Sozusagen gestrandet unter diesen komischen Bockländern Und ist im Brandi-Schloss aufgewachsen Man weiß nicht wie Ein richtiger Kaninchenbau Nach allem, was man so hört Der alte Gorbadog Hatte immer mindestens so um die 200 von seiner Sippschaft um sich Herr Bilbo hat nie was besseres getan Als den Jungen wieder hierher zu holen Wo er unter vernünftigen Leuten ist Aber für die Sackhal Beutlins, denke ich mir Muss das ein harter Schlag gewesen sein Die haben doch gedacht, sie kriegen Beutelsend Schon damals, als er losgezogen ist Und für tot gehalten wurde Und dann kommt er zurück Und wirft sie raus Und nun lebt er Jahr um Jahr Und scheint keinen Tag älter zu werden Der Gute Und plötzlich hat er auch noch einen Erben Und lässt alle Papiere aufsetzen Jetzt werden die Sackheim Beutlins Beutelsend Nicht mehr von ihnen sehen Oder jedenfalls stets zu hoffen Eine schöne Stange Geld soll da drin verstaut sein Habe ich gehört Sagt ein Fremder Ein Geschäftsmann aus Michelbinge im Westviertel Die ganze Hügelkuppe soll ausgehöhlt sein Lauter Stollen voller Kisten mit Gold, Silber und Klunkern Habe ich gehört Dann haben sie mehr gehört, als ich sagen kann Antwortete der O Und von Klunkern weiß ich überhaupt nichts Herr Bilbo ist großzügig mit seinem Geld Und er scheint auch genug davon zu haben Aber dass er deswegen hätte Stollen graben müssen Davon weiß ich nichts Ich habe ihn gesehen, als er wieder kam Sechzig Jahre ist das her Als ich ein junger Bursche war Ich war noch nicht lange Lehrling beim alten Höhemann Der war ein Vetter von meinem Vater Aber er hat mich gleich mit raufgenommen nach Beutelsend Ich sollte aufpassen, dass die Leute während der Versteigerung nicht überall im Garten herumtrampelten Und mitten in dem Trubel Da kommt der Herr Bilbo dem Bühl rauf Mit einem Pony, ein paar mächtig großen Säcken und zwei Kisten Sicher, da waren allerhand Schätze drin Die er sich im Ausland geholt hat Denn da soll das Gold ja bergeweise liegen Aber Stollen konnte er damit nicht füllen Aber mein Junge, der Sam Weiß wohl mehr darüber Der geht in Beutelsend ein und aus Ist ganz wild nach lauter solchen Geschichten aus alten Zeiten Und hört sich alles an, was der Herr Bilbo so erzählt Herr Bilbo hat ihm auch das Schreiben beigebracht Meint er nicht böse, wohlgemerkt Und ich hoffe, da wird auch nichts Böses bei rauskommen Elben und Drachen, sage ich zu ihm Ach was, Kohl und Kartoffeln sind besser für dich und für mich Misch dich bloß nicht in Angelegenheiten, von denen du nichts verstehst Sonst kriegst du mehr Ärger, als du vertragen kannst, sage ich zu ihm Und zu anderen könnte ich dasselbe sagen Setzte er mit einem Blick auf den Fremden und den Müller hinzu Aber der Ohm hatte seine Zuhörer nicht überzeugt Bilbos sagenhafter Reichtum steckte schon zu fest in den Köpfen der jüngeren Hobbit-Generation Na, er hat aber noch sicher inzwischen noch mehr bekommen, als er zuerst mitgebracht hat Behauptete der Müller und sprach damit nur aus, was auch die anderen dachten Er ist oft verreist Und seht euch doch bloß diese Fremdländer an, die ihn besuchen Zwerge, die bei Nacht kommen Dieser alte Wandergaukler der Gandalf Und wer nicht noch alles Du kannst sagen, was du willst, Ohm Aber Beutelsend ist schon ein komisches Nest Und noch komischer Sind die Leute dort Und du kannst auch sagen, was du willst, Herr Sandigmann Besonders über eine Sache, von der du genauso viel verstehst, wie vom Boten Sagte der Ohm und fand den Müller noch unleidlicher, als sonst Wenn das komisch ist, dann können wir hier in der Gegend noch einige komische Leute mehr gebrauchen Hier kenne ich ja welche, die würden einem Freund nicht mal ein Bier ausgeben Und wenn ihre Höhle auch goldene Wände hätte Aber in Beutelsend machen sie es schon recht Unser Sam sagt, zu dem Fest werden alle eingeladen Und dann gibt es auch noch Geschenke Stellt euch vor, Geschenke für alle Und das doch in diesem Monat Dieser Monat war der September Und das Wetter war so schön, wie man es sich nur wünschen konnte Ein paar Tage später ging das Gerücht um Vermutlich von dem gut unterrichteten Sam ausgestreut Dass es ein Feuerwerk geben werde Und obendrein eines, wie man seit fast 100 Jahren Nämlich seit der alte Tuck gestorben war Keines mehr gesehen hatte Die Tage vergingen und der große Tag rückte näher Eines Abends fuhr ein wunderlich aussehender Wagen durch Hobbingen Mit wunderlich aussehenden Paketen beladen Und rumpelte den Bühl hinauf nach Beutelsend Die verdutzten Hobbits standen unter ihren Türlaternen Und machten große Augen Fremdländer lenkten ihnen die fremde Lieder sangen Zwerge mit langen Bärten und tiefen Kapuzen Ein paar von ihnen blieben in Beutelsend Am Ende der zweiten Septemberwoche kam bei Tag an ein Spenner von Wasserrau herein Aus der Richtung der Brandiweinbrücke Nur ein alter Mann saß darin Er trug einen spitzenblauen Hut Einen langen grauen Mantel Und ein silberweißes Halstuch Sein langer Bart war weiß Und die buschigen Brauen ragten unter der Hutkreppe vor Kleine Hobbit-Kinder rannten den Wagen Dem ganz Hobbingen und bis auf den Bühl hinterher Was erbrachte, hatten sie richtig erraten Vor Bilbos Tür begann der Alte mit dem Abladen Es waren große Bündel mit Feuerwerkskörpern jeder Art und Form Und jedes war mit einem dicken roten G und einer Elbenrune gezeichnet Natürlich, es war Gandalfs Zeichen Und der alte Mann war niemand anders als der Zauberer Dessen Ansehen im Auenland hauptsächlich auf seiner Meisterschaft Im Umgang mit Feuer, Rauch und Licht beruhte Sein wahres Geschäft war viel schwieriger und gefährlicher Aber davon wussten die Auenländer nichts Für sie war er einfach eine Attraktion bei dem Fest Daher die Aufregung unter den Kindern »Geh, weh, geh!« riefen sie Und der Alte grinste Sie kannten ihn vom Sehen Obwohl er nur ab und zu nach Hobbingen kam Und nie lange blieb Aber weder sie noch irgendwer sonst Außer den allerältesten Großeltern Hatten je eines seiner Feuerwerke gesehen Die nun fast zur Legende geworden war Als der Alte unter Mithilfe Bilbos und einiger Zwerge Mit dem Abladen fertig geworden war Schenkte Bilbo den Kindern ein paar Pfennige Aber zu ihrer Enttäuschung Wurde nicht ein einziger Kracher oder Knallvorschluss gelassen »Fort mit euch«, sagte Gandalf »Ihr werdet noch genug erleben, wenn es soweit ist« Dann verschwand er mit Bilbo nach drinnen Und die Tür wurde geschlossen Die kleinen Hobbits starrten noch eine Weile vergebens die Tür an Ehe sie mit dem Gefühl abzogen Dass es bis zum Tag des Festes Noch unendlich lange hin sei Drinnen saßen Bilbo und Gandalf Am offenen Fenster eines kleinen Zimmers Das nach Westen auf den Garten hinausging Es war ein heller, ruhiger Spätnachmittag Die Blumen schimmerten rot und golden Löwenmaul und Sonnenblumen Und an den rasenbedeckten Höhlenwänden Kletterte Kapuzinerkresse empor Und lugte durch die runden Fenster herein »Wie erstrahlt dein Garten«, sagte Gandalf »Ja«, sagte Bilbo »Und ich hänge auch wirklich sehr daran Wie überhaupt an unserem lieben alten Auenland Aber ich glaube, ich brauche Urlaub davon Du willst deinen Plan also ausführen? Ja, ich habe mich vor Monaten dazu entschlossen Und es bleibt dabei Sehr gut, dann sage ich jetzt besser nichts mehr Bleib bei deinem Plan Dem ganzen Plan, wohlgemerkt Und ich hoffe, er wird zum Besten ausschlagen Für dich und für uns alle Hoffe ich auch Jedenfalls will ich mich am Donnerstag amüsieren Und mir meinen kleinen Scherz erlauben Ich frage mich nur, wer wohl drüber lachen wird Sagte Gandalf kopfschüttelnd Werden wir sehen, sagte Bilbo Am nächsten Tag kamen noch mehr Karren Den Bühl heraufgefahren Einer nach dem anderen Die einheimischen Händler Hätten ein wenig über die auswärtige Konkurrenz Murren können Aber noch in derselben Woche Ergoss sich aus Beutelsend Eine Flut von Bestellungen Nach jederlei Speisen, Getränken Gebrauchsgegenständen und Luxusartikeln Die in Hobbingen, Wasserau Oder sonst wo in der Nachbarschaft Irgend zu haben waren Begeisterung kam auf Man begann die Tage bis zum Fest Auf dem Kalender abzuhaken Und jeder wartete gespannt Ob der Briefträger die Einladung brachte Und nicht lange So überschwemmte eine Welle von Einladungen Das Postamt von Hobbingen Und trieb die Kollegen in Wasserau Zur Verzweiflung Sodass sogar Freiwillige als Hilfsbriefträger Angeworben werden mussten Und bald darauf marschierten sie den Bühl hinauf Und brachten in Hunderten von höflichen Abwandlungen Immer wieder dieselbe Antwort Danke, ich komme bestimmt An der Pforte von Beutelsend Seit Gandalf da war Ließ er sich nicht mehr sehen Eines Morgens wachten die Hobbits auf Und sahen die große Wiese Die nach Süden zu vor Bilbos Tür lag Voller Seile und Stangen Für große und kleine Zelte Durch die Böschung zur Straße hin Wurde ein gesonderter Eingang gezogen Mit breiten Stufen Und einem großen weißen Tor Die drei Hobbit-Familien vom Beutel Haldenweg An denen die Wiese grenzte Schauten interessiert zu Und wurden allgemein beneidet Der alte Hamfahrst Gamchi Tat nicht mal mehr so Als arbeite er in seinem Garten Allmählich wuchsen die Zelte in die Höhe Eines war so groß Dass sogar der Baum Und der auf der Wiese stand Darin Platz hatte Stolz stand er am einen Ende Beim Kopf des Ehrentisches An allen Zweigen mit Laternen behangen Noch vielversprechender In Hobbit-Augen Sah eine große Küche aus Die auf dem Nordzipfel der Wiese Im Freien aufgestellt wurde Aus allen Wirtshäusern Und Imbissstuben Auf Meilen im Umkreis Kamen die Köche herbei Um den Zwergen Und den anderen Wunderlingen Die Beutelsend einquartiert waren Behilflich zu sein Die Vorfreude war auf dem Höhepunkt Dann bewölkte sich der Himmel Das war am Mittwoch Dem Tag vor dem Fest Alle waren ängstlich besorgt Endlich war der Tag heran Donnerstag Der 22. September Die Sonne ging auf Und die Wolken zerstreuten sich Fahnen wurden entrollt Und das Fest begann Bilbo Beutlin nannte es ein Fest Aber in Wirklichkeit War es eine Vielzahl von Lustbarkeiten Die zu einer einzigen gebündelt wurden So gut wie jeder Der in der Nähe wohnte War eingeladen Einige Sehr wenige Waren versehentlich übergangen worden Aber als sie dann trotzdem kamen Störte es niemand Auch aus anderen Gegenden des Auenlandes Waren viele zu Gast Manche sogar von jenseits der Grenzen Bilbo selbst begrüßte die Gäste Auch die nicht eingeladenen An den neuen weißen Tor Er verteilte Geschenke an alle Und etliche Und die etlichen waren diejenigen Die sich hinten herum wieder hinausschlichen Und noch ein zweites Waldestor kamen Hobbits machen anderen Leuten Geschenke Wenn sie selbst Geburtstag haben In der Regel keines Erteuern Und nicht so verschwenderisch Wie viele in diesem Falle Aber es ist kein schlechtes System Da ein Hobbingen und Wasserau Eigentlich an jedem Tag im Jahr Irgendwer Geburtstag hatte Konnte jeder Hobbit in dieser Gegend Damit rechnen Wenigstens einmal in der Woche Ein Geschenk zu bekommen Trotzdem wurden sie Des Beschenktwerdens nie müde Bei dieser Gelegenheit Waren die Geschenke Außergewöhnlich gut Die Hobbit-Kinder waren so entzückt Dass sie für eine Weile Beinahe das Essen vergaßen Es gab Spielzeug Wie sie es noch nie gesehen hatten Alles wunderschön Und manches offenbar magisch Vieles davon War schon ein Jahr zuvor bestellt Und nun über den weiten Weg Vom einsamen Berg und von Tal Echte zwergische Erzeugnisse Nachdem jeder Gast begrüßt Und alle schließlich auf der Wiese Versammelt waren Gab es Lieder, Tänze, Musik, Spiele Um natürlich zu essen und zu trinken Offiziell wurden drei Mahlzeiten gereicht Zum Mittag, zum Tee und zu Abend Aber das Besondere an der Mittags- und der Tee-Mahlzeit War nur, dass zu diesen Zeiten Alle Gäste sich hinsetzten Und gemeinsam aßen Während in der übrigen Zeit Die meisten nur essend und trinkend herumstanden Und so ging es ohne Pause Von elf bis halb sieben Als das Feuerwerk anfing Das Feuerwerk war Gandalfs Sache Er hatte alles, was er dazu brauchte Nicht nur herbeigeschafft Sondern auch ausgedacht und hergestellt Und alle Spezialeffekte, Panoramen und Raketen Ließ er selbst los Aber er verteilte auch freigebig allerlei Frösche Schwärmer, Kracher, Sprühregen, Fackeln, Zwergenkerzen, Elben, Kaskaden Orgbrüller und Kanonschläge Alle verrieten die Hand des Meisters Mit zunehmendem Alter war Gandalf immer besser geworden Raketen stiegen auf Wie ein Schwarm bunt glinzender Vögeln Mit lieblichen Singstimmen Grüne Bäume wuchsen Aus Stämmen von dunklem Rauch Ihre Knospen öffneten sich Wie wenn ein ganzer Frühling In einem Moment aufbreche Und von ihren schimmernden Zweigen Regneten glimmende Blüten Auf die erstammten Hobbits herab Und lösten sich in einen süßen Duft auf Kurz bevor sie die nach oben gewandten Gesichter berührten Fontänen von glitzernden Schmetterlingen Sprühten zu den Baumwipfeln im Bror Vielfarbige Feuersäulen schossen in die Höhe Und wurden zu Adlern, Segelschiffen Oder einer Verlangs fliegender Schwäne Ein rotes Gewitter tobte Und ein gelber Regenguss ging nieder Ein Wald von silbernen Speeren flog jäh in die Luft Vom Schlachtruf eines Heeres begleitet Sankt nieder und tauchte Wie hundert feuerige Schlangen zischend ins Wasser Und dann kam noch eine letzte Überraschung Bilbo zu ehren Und jagte den Hobbits einen gewaltigen Schreck ein Wie Gandalf durchaus beabsichtigt hatte Die Lichter gingen aus Eine dicke Rauchwolke stieg auf Bald sah sie aus wie ein Berg in der Ferne Und der Gipfel begann zu glühen Er spiel grüne und scharlachrote Flammen Hervor kam ein rot-goldener Drache Nicht in Lebensgröße, doch fürchterlich naturgetreu Flammen loderten aus seinem Rachen Seine Augen warfen blendende Strahlen zur Erde Und mit einem tosenden Geräusch Fegte er dreimal über die Köpfe der Menge hinweg Alle duckten sich und manche warfen sich flach auf den Bauch Wie ein Expresszug brauste der Drache davon Schlug einen Purzelbaum und explodierte mit ogenbetäubenden Krachen über Wasser Das war das Zeichen zum Abendessen Sagte Billbuch Sofort waren Angst und Schrecken wie weggeblasen Und die Hobbits, die am Boden Deckung gesucht hatten, kamen schleunigst wieder auf die Füße Es gab eine schlimmer Mahlzeit für alle Alle bis auf diejenigen, die zur Feier im engsten Familienkreis in das große Zelt mit dem Baum gebeten wurden Hier beschränkten sich die Einladungen auf zwölf Dutzend Eine Zahl, die auch bei den Hobbits en gros hieß Obwohl das Wort in Bezug auf Personen als ungehörig galt Ausgewählte Gäste aus allen Familien, mit denen Bilbo und Frodo verwandt waren Nebst einigen guten, aber nicht verwandten Freunden, wie Gandalf Auch viele jugendliche Hobbits waren dabei In Begleitung oder mit Erlaubnis ihrer Eltern Denn mit den Schlafenszeiten für die Kinder nahmen es die Hobbits nicht so genau Besonders wenn sie die Gelegenheit bot, ihnen eine kostenlose Mahlzeit zu verschaffen Junge Hobbits satt zu kriegen Das war nicht billig Da sah man nun viele Beuglins und Boffins Allerlei Tucks und Brandybocks Manche Spachtlers, Verwandte von Bilbo Beuglins Großmutter Verschiedene Pausbackens, Verwandte seines Großvaters Tuck Und vereinzelte Wühlers, Bolgers, Straffgürtels, Brockhäusers, Gutleibs, Hornbläsers und Stolzfußens Manche von diesen waren mit Bilbo nur ganz entfernt Und einige waren kaum je zuvor in Hobbigen gewesen, weil sie in entlegenen Winkeln des Auenlandes wohnten Die Sackheim Beuglins waren nicht vergessen worden Otto und seine Frau Lobelia waren da Sie hassten Bilbo und verabscheuten Frodo Aber sie hatten eine so prächtige, mit goldener Tinte geschriebene Einladungskarte bekommen, dass sie nicht Nein sagen konnten Außerdem hatte ihr Vetter Bilbo seit vielen Jahren den Freuden der Tafel die höchste Aufmerksamkeit zugewandt Und seine Küche hatte einen vorzüglichen Ruf Alle 140 Gäste machten sich auf ein gediegenes Festessen gefasst Auch wenn sie der unverbreitlichen Nacht die Schräder ihres Gastgebers mit einigem Grauen entgegensahen Er streute bei solchen Gelegenheiten gern Sachen ein, von denen er meinte, dass es Gedichte seien Und wenn er ein, zwei Glas getrunken hatte, kam er auf die verrückten Abenteuer seiner mysteriösen Reise zu sprechen Die Gäste wurden nicht enttäuscht Es gab ein sehr anständiges Essen Oder richtiger, ein rundum zufriedenstellendes Gelage Nahhaft, reichlich, vielseitig und lang ausgedehnt Der Lebensmittelabsatz ging während der folgenden Wochen im ganzen Bezirk auf nahezu Null zurück Aber weil Bilbus Einkäufe die Keller und Lagerhäuser der meisten großen Einzelhändler auf Meilen im Umkreis gelehrt hatten War das kein Unglück Nachdem das Essen mehr oder weniger vorüber war, kam die Rede Die meisten Gäste nippten und naschten zwar noch von dem, was sie am liebsten mochten Aber sie waren nun in duldsamer Laune, in jedem wohligen Stadium, in dem sie, wie sie es nannten, nur noch ein paar Ecken ausstopfen mussten Und alle Befürchtungen waren vergessen Sie waren nun bereit, jede beliebige Rede über sich ergehen zu lassen und nach jedem Satz Beifall zu spenden Meine lieben Leute, begann Bilbo von seinem Stuhl aufstehend Hört, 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 riefen sie und wiederholten es im Chor so lange, bis man zweifeln konnte, ob sie bereit waren, den eigenen guten Rat zu befolgen Bilbo verließ seinen Platz und stellte sich auf einen Stuhl zu Füßen des hellbeleuchteten Baums Das Licht der Laternen fiel aus sein strahlendes Gesicht Die goldenen Knöpfe glänzten an seiner bestickten Seitenweste Alle konnten ihn sehen, wie er dort stand Mit der einen Hand in der Luft herumfuchtelnd, die andere Hand in der Hosentasche Meine lieben Beutlins und Boffins, begann er noch einmal Meine lieben Tux und Brandybox, Spachtlers und Pausbackens, Wühlers, Hornbläsers, Bolgers, Strafgürtels, Gutleibs, Brockhäuses und Stolzfußens Stolzfußens, rief ein älterer Hobbit aus dem hinteren Teil des Zeltes dazwischen Er hieß natürlich Stolzfußens, zwar mit Recht, denn er hatte große Füße mit außerordentlich dichtem Pelz Beide lagen auf dem Tisch Stolzfußens, wiederholte Bilbo Und auch meine lieben Sackheim Beutlins, die ich endlich wieder einmal in Beutelsend begrüßen darf Heute ist mein hundertundelfter Geburtstag Ich bin heute einundelftig geworden Hurra, hurra, hoch soll erleben Brückten sie und trommelten begeistert auf die Tische Bilbo war hervorragend Solche Reden hörten sie gern Kurz und nichtssagend Ich hoffe, es gefällt euch allen ebenso wie mir Ohrenbetäubender Beifall Laute Ja und Nein-Rufe Trompeten, Hörner, Pfeifen, Flöten Und noch andere Instrumente lernten durcheinander Wie schon gesagt, waren auch viele Jugendliche dabei Hunderte von musikalischen Knallfröschen waren verteilt worden Die meisten mit dem Herkunftstempel Made in Tal Der vielen Hobbits nichts sagte Aber alle fanden, dass sie hervorragend funktionierten Sie enthielten jeder ein Instrument Ein sehr kleines zwar, doch von perfekter Machart und bezauberndem Klang Einige junge Tux und Brandybox In der Annahme, der Onkel Bilbo sei fertig Denn er hatte doch schon alles Nötige gesagt Stellten sogar ein Orchester auf die Beine Und fingen an, aus dem Stehgreif zum Tanz aufzuspielen Der junge Herr Eberat Tuck und Fräulein Melilot Brandybox Sprangen auf den Tisch und begannen mit Schellen in den Händen einen Springelring zu tanzen Ein hübscher, aber ziemlich wuchtiger Tanz Aber Bilbo war noch nicht fertig Von einem Jungen, der neben ihm stand, griff er sich ein Horn und stieß dreimal laut hinein Der Lärm ließ nach Ich will euch nicht lange aufhalten Rief er, Beifall von allen Anwesenden Ich habe euch alle zu einem bestimmten Zweck hier zusammengerufen Irgendwas an der Art, wie er das sagte, machte Eindruck Es wurde fast still Und der eine oder andere von den Tux spitzte die Ohren Eigentlich zu drei Zwecken Zuerst mal, euch zu sagen, dass ich euch alle sehr, sehr gern habe Und dass 11 Jahre für ein Leben unter so vortrefflichen und bewundernswerten Hobbits Eine zu kurze Zeit sind Stürmischer Beifall Ich kenne nicht die Hälfte von euch halb so gut, wie ich euch gern kennen würde Und ich habe nicht die Hälfte von euch halb so gern, wie ihr es verdienen würdet Das kam unerwartet und klein, ein bisschen kompliziert Hier und da klatschte jemand Aber die meisten überlegten und versuchten sich darüber klar zu werden, ob es wirklich ein Kompliment war Zweitens, um meinen Geburtstag zu feiern Wieder Beifall Oder sollte ich sagen, unseren Geburtstag Denn Geburtstag hat natürlich auch mein Erbe und Neffe Frodo Er wird heute jährig und tritt sein Erbe an Lüchtiger Beifall von den Älteren Ein paar laute Zurufe von Jugendlichen Frodo, Frodo, alter Knabe Die Sackheim-Beutlins schnitten Grimassen und fragten sich, was sein Erbeantreten hier wohl bedeuten mochte Zusammen sind wir 144 Jahre alt Eure Zahl wurde so bemessen, dass sie dieser stattlichen Summe entspricht Oh gros, wenn ich einmal so sagen darf Nun klatschte niemand Das war zu albern Viele Gäste, besonders die Sackheim-Beutlins, waren gekränkt In dem sicheren Gefühl, dass man sie nur eingeladen hatte, um die Zahl voll zu machen Wie man Eier in einen Karton steckt Oh gros, das ist die Höhe Wie ordinär Heute ist außerdem, wenn ich eine alte Geschichte erwähnen darf Der Jahrestag meiner Ankunft per Fass in Esgarod am Langen See Allerdings ist mir die Tatsache, dass es mein Geburtstag war, damals entgangen Ich war erst 51 und nahm die Geburtstage noch nicht so wichtig Trotzdem war das Bankett auch damals sehr ansehnlich Nur erinnere ich mich, dass ich einen üblen Schnupfen hatte Und bloß noch Darbke viel Bals sagen konnte Das will ich heute in korrekterer Form wiederholen Ich danke euch vielmals, dass ihr zu meinem kleinen Fest gekommen seid Betretenes Schweigen Alle befürchteten, nun käme gleich ein Lied oder irgendwelche Lyrik Allmählich fühlten sie sich angeödet Warum konnte er nicht aufhören zu reden und sie auf sein Wohl trinken lassen Aber Bilbo fing nicht an zu singen oder etwas aufzusagen Er machte eine kurze Pause Drittens und zuletzt, sagte er Möchte ich etwas bekannt geben Das letzte Wort sagte er so laut und nachdrücklich Dass alle die Köpfe hoben, die noch dazu fähig waren Mit Bedauern gebe ich bekannt, dass dies Obwohl, wie schon gesagt, 111 Jahre für ein Leben unter euch viel zu wenig sind Das Ende ist Ich gehe fort Ich verlasse euch jetzt Auf Wiedersehen Er stieg vom Stuhl herab und war verschwunden Ein blendendes Licht blitzte auf und alle Gäste mussten blinzeln Als sie die Augen wieder aufbekamen, war Bilbo nirgendwo zu sehen 144 entgeisterte Hobbits saßen da und waren sprachlos Der alte Odo Stolzfuß nahm beide Füße vom Tisch und stampfte auf Dann war es totenstill Endlich, nachdem sie mehrere Male tief durchgeatmet hatten Begannen sämtliche Beutlins, Boffins, Tux, Brandybox, Spachtlers, Pauspackens, Wühlers, Bolgers, Straffgürtels, Brockhäusers, Gutleibs, Hornbläsers und Stolzfußens auf einmal zu reden Man war sich einig, dass es ein Scherz von sehr schlechtem Geschmack war Und dass man nun erst einmal etwas zu sich nehmen musste, um den Schock und den Ärger zu lindern Er ist verrückt, habe ich doch schon immer gesagt War wohl die am häufigsten zu hörende Bemerkung Sogar die Tux, mit wenigen Ausnahmen, fanden Bilbo's Betragen unsinnig Die meisten hielten es einstweilen für selbstverständlich, dass sein Verschwinden nicht mehr war als ein alberner Streich Aber der alte Rorik Brandybox war nicht so sicher Weder das Alter noch die gewaltige Mahlzeit hatten seinen Verstand getrübt Und er sagte zu seiner Schwiegertochter Esmeralda Da ist doch etwas faul, meine Liebe Ich glaube, dieser verrückte Beutlin ist wieder auf und davon Alter nach, aber was sollen wir uns krämen Das Wichtigste hat er ja dagelassen Und er rief laut zu Frodo hinüber, dass die Weinflaschen noch mal herumgehen müssten Frodo war von allen der Einzige, der nichts gesagt hatte Eine Zeit lang blieb er stumm neben Bilbo's leerem Stuhl sitzen Und ging auf all die Fragen und das Gerede nicht ein Ihm hatte Bilbo's Streich gefallen Allerdings war er natürlich vorher eingeweiht worden Es fiel ihm schwer, über die Entrüstung der verdutzten Gäste nicht laut zu lachen Doch zugleich war er tief bewegt Ihm wurde plötzlich klar, wie sehr er an dem alten Hobbit hing Die meisten Gäste aßen und tranken weiter Und erörterten Bilbo Beutlins frühere und derzeitige Schrullen Aber die Sackheim Beutlins waren schon im Zorn geschieden Frodo hatte von dem Fest genug Er ließ noch mehr Wein auftragen Dann stand er auf, leerte stumm sein Glas auf Bilbo's Wohl Und huschte aus dem Zelt Und Bilbo Beutlin Schon während er seine Rede hielt Hatte er mit dem goldenen Ring in seiner Tasche gespielt Dem Zauberring, dessen Geheimnis er so viele Jahre gewahrt hatte Als er vom Stuhl stieg, schob er ihn sich auf den Finger Und wurde von keinem Hobbit in Hobbingen je wieder gesehen Rasch ging er zu seiner Höhle Dort blieb er einen Moment stehen Und horchte lächelnd auf das Getöse aus dem Zelt Und den Festtrubel von den anderen Teilen der Wiese Dann ging er hinein Er legte den Festtagsanzug ab Faltete die bestickte Seidenweste zusammen Wickelte sie in Seidenpapier Und steckte sie weg Schnell streifte er ein paar alte, geflickte Sachen über Und schnallte einen abgewetzten Ledergürtel um Daran hängte er ein kurzes Schwert in einer Scheide Aus verwittertem schwarzem Leder Aus einer verschlossenen Schublade Die nach Mottenkugeln roch Holte er einen alten Kapuzenmantel hervor Er hatte ihn verwahrt wie eine Kostbarkeit Doch hatte er so viele Flicken und Flecken Dass die ursprüngliche Farbe kaum mehr zu erraten war Vielleicht war er einmal dunkelgrün gewesen Obendrein war er ihm etwas zu groß Dann ging er in sein Studienzimmer Und nahm aus einer großen, eisernen Truhe Ein in Lappen gewickeltes Bündel Und ein in Leder gebundenes Buch Außerdem einen großen, festen Briefumschlag Buch und Bündel stopfte er zuoberst In einen bereitstehenden, schweren Rucksack Der schon fast voll war In den Umschlag steckte er seinen goldenen Ring Mitsamt dem Kettchen Dann verschloss er ihn und schrieb Frodo's Namen drauf Zuerst legte er ihn auf den Kaminsims Aber plötzlich nahm er ihn wieder weg Und steckte ihn sich in die Tasche In diesem Augenblick ging die Tür auf Und Gandalf kam rasch herein Hallo Sagte Bilbo Ich fragte mich schon, ob du noch mal hereinschaust Ich bin froh, dich sichtbar vorzufinden Antwortete der Zauberer Und setzte sich auf einen Stuhl Ich wollte dich unbedingt noch mal erwischen Und ein paar letzte Worte loswerden Ich nehme an, du findest, dass alles bestens Und nach Plan verlaufen ist Ja, finde ich Sagte Bilbo Nur dieser Blitz kam unvorhergesehen Er hat sogar mich erschreckt Umso mehr die anderen Eine kleine Zugabe von dir, nehme ich an Allerdings Du hast klugerweise diesen Ring All die Jahre über geheim gehalten Und ich fand es nötig, deinen Gästen etwas zu bieten Das dein plötzliches Verschwinden scheinbar erklären könnte Und das mir den Spaß verdirbt Sagte Bilbo und lachte Musst du dich denn in alles einmischen? Aber wahrscheinlich weißt du es wieder mal am besten Freilich Alles, was ich weiß, weiß ich am besten Aber in dieser Sache bin ich mir nicht so sicher Sie wäre nun abgeschlossen Deinen Spaß hast du gehabt Die meisten deiner Verwandten schockiert Oder beleidigt Und dem ganzen Auenland Gesprächsstoff für 9 bis 99 Tage gegeben Hast du noch mehr dergleichen vor? In der Tat Mir ist nach einem Urlaub zumute Einem sehr langen Urlaub Wie ich dir schon sagte Wahrscheinlich wird es ein Dauerurlaub Ich glaube nicht, dass ich wiederkomme Jedenfalls habe ich nicht die Absicht Und ich habe alle Vorkehrungen getroffen Ich bin alt, Gandalf Man sieht es mir nicht an Aber im Innersten spüre ich es nun Nach gut erhalten von wegen Schnob er Nun, ich komme mir dünn vor Sozusagen gestreckt Verstehe mich recht wie Zu dünn aufs Brot gestrichene Butter Das kann doch nicht in Ordnung sein Ich brauche eine Veränderung Irgend so etwas Gandalf musterte ihn eindringlich Nein, das kann wohl nicht in Ordnung sein Sagte er nachdenklich Nein, letzten Endes glaube ich Ist dein Plan wahrscheinlich der beste Jedenfalls Ich bin fest entschlossen Ich will wieder Berge sehen, Gandalf Berge Und dann einen Ort finden Wo ich meine Ruhe habe Wo man mich in Frieden lässt Wo diese Horde von neugierigen Verwandten Mir nicht zusetzt Wo nicht dauernd irgendein lästiger Besuch Vor der Tür steht Vielleicht finde ich sogar einen Ort Wo ich mein Buch zu Ende schreiben kann Ich habe mir schon einen hübschen Schluss ausgedacht Und er lebte glücklich und zufrieden Bis ans Ende seiner Tage Gandalf lachte Das wünsche ich ihm Aber niemand wird das Buch lesen Egal wie es endet Ach, vielleicht doch der eine oder andere In späteren Jahren Frodo hat schon einiges gelesen So weit wie ich gekommen bin Du wirst doch ein Auge auf Frodo haben, ja? Sogar zwei Augen So oft ich sie empfehlen kann Er würde mich selbstverständlich begleiten Wenn ich ihn darum bete Er hat es mir sogar schon angeboten Kurz vor dem Fest Aber eigentlich möchte er nicht fort Noch nicht Ich will, bevor ich sterbe Das wilde Land noch einmal sehen Und das Gebirge Er aber hängt noch zu sehr am Auenland Mit seinen Wiesen und Wäldern Und den kleinen Flüssen Hier müsste es ihm gut gehen Natürlich hinterlasse ich ihm alles Bis auf ein paar Kleinigkeiten Ich hoffe, er wird glücklich Wenn er sich erstmal daran gewöhnt hat Auf eigenen Füßen zu stehen Es wurde Zeit Dass er sein eigener Herr wird Alles Sagte Gandalf Auch den Ring Darin hattest du eingewilligt Erinnere dich Na Ja, ich denke schon Stammelte Bilbo Wo ist er? In einem Umschlag Wenn du es unbedingt wissen musst Sagte Bilbo gereizt Da auf dem Kamin sims Ach nein Ich habe ihn ja noch in der Tasche Er zögerte Ist Ist das nicht sonderbar? Sagte er leise zu sich selbst Aber warum denn auch nicht? Warum kann er nicht dort bleiben? Gandalf musterte ihn wieder Diesmal sehr scharf Und mit einem Funkeln in den Augen Ich an deiner Stelle Würde ihn hier lassen, Bilbo Sagte er ruhig Willst du es nicht? Naja Und nein Jetzt wo es soweit ist Habe ich gar keine Lust Mich von ihm zu trennen Wenn ich das so sagen darf Und ich sehe nicht ein Warum ich es sollte Warum verlangst du das von mir? Sagte er Und seine Stimme Veränderte sich merkwürdig Sie klang scharf Vor Ärger und Argwohn Immer löcherst du mich Wegen des Rings Wegen der anderen Dinge Die ich von meiner Fahrt mitgebracht habe Hast du mir nie so zugesetzt Nein Aber ich musste dich löchern Sagte Gandalf Ich wollte die Wahrheit wissen Es war wichtig Zauberringe sind Nun eben Zauberringe Sie sind selten und sonderbar Ich war sozusagen Von Berufswegen an deinem Ring interessiert Und bin es noch Ich will wissen Wo er sich befindet Wenn du wieder auf Wanderschaft gehst Und ich denke auch Du hast ihn lange genug gehabt Du wirst ihn nicht mehr brauchen, Bilbo Wenn ich mich nicht sehr irre Bilbo lief rot an Und ein zorniges Glitzern Trat in seine Augen Sein freundliches Gesicht Schien zu versteinern Warum nicht? Rief er Und was geht es überhaupt dich an? Warum musst du unbedingt wissen Was ich mit meinen Sachen mache? Er gehört mir Ich habe ihn gefunden Er ist zu mir gekommen Ja, ja Sagte Gandalf Kein Grund gleich böse zu werden Und wenn ich böse werde Bist du schuld Sagte Bilbo Mir gehört er Sag ich dir Es ist meiner Mein Schatz Ja Mein Schatz Die Miene des Zauberers Blieb ernst und gefasst Und nur ein Flackern In der Tiefe seiner Augen verriet Dass er besorgt Und sogar erschrocken war So hat ihn doch schon mal jemand genannt Sagte er Aber das war es nicht du Aber jetzt sag ich es Und warum nicht Auch wenn Golo mal dasselbe gesagt hat Jetzt gehört er nicht ihm Sondern mir Und ich behalte ihn Sag ich Gandalf stand auf Er schlug einen scharfen Ton an Du bist ein Narrer Wenn du das tust, Bilbo Sagte er Mit jedem Wort, das du sagst Machst du das deutlicher Er hatte schon viel zu fest In seiner Gewalt Lass ihn los Und dann kannst du selbst losgehen Und bist von ihm frei Ich tu was mir beliebt Und gehe was mir passt Beharrte Bilbo Komm Komm mein lieber Hobbit Sagte Gandalf Dein ganzes langes Leben lang Waren wir Freunde Und du bist mir etwas schuldig Also tu was du versprochen hast Gib den Ring auf Aber wenn du den Ring für dich haben willst Dann sag es doch Rief Bilbo Aber du kriegst ihn nicht Ich sage dir Ich gebe meinen Schatz nicht her Seine Hand zuckte zum Heft Seines kleinen Schwertes hin Gandalfs Augen blitzten Jetzt werde ich gleich böse Sagte er Wenn du das nochmal sagst Dann lernst du Gandalf Den Grauen einmal anders kennen Er trat dem Hobbit Einen Schritt näher Und schien dabei bedrohlich In die Höhe zu wachsen Sein Schatten Erfüllte das ganze Kleine Zimmer Schwer atmend Wich Bilbo Hört mir doch Hört mir doch oder nicht Ich habe ihn gefunden Und Gollum hätte mich getötet Wenn ich ihn nicht behalten hätte Ich bin kein Dieb Wie er gesagt hat Ich habe nie gesagt Dass du einer bist Antwortete Gandalf Und auch ich bin keiner Ich will ihn dir nicht rauben Ich will dir helfen Wenn du mir doch nur vertrauen würdest So wie früher Er wandte sich ab Und der Schatten verschwand Gandalf schien wieder zu schrumpfen Ein grauer alter Mann Gebeugt und sorgenbeladen Bilbo strich sich mit der Hand Über die Augen Tut mir leid Sagte er Aber mir war so komisch Und dabei wäre es doch Eine gewisse Erleichterung Ihn nicht mehr herumschleppen zu müssen In letzter Zeit Hatte in meinem Kopf Immer mehr Platz eingenommen Manchmal kam es mir so vor Als würde er mich ansehen Wie ein Auge Und verstehst du Ich habe ständig den Wunsch Ihn auf den Finger zu stecken Und zu verschwinden Oder ich mache mir Sorgen Ob er in Sicherheit ist Und hole ihn hervor Um mich zu vergewissern Ich habe versucht Ihn wegzuschließen Werkte aber Ich hatte keine Ruhe Wenn er nicht in meiner Tasche war Warum Weiß ich nicht Und mir scheint Ich kann mich nicht entscheiden Dann überlass mir das Sagte Gandalf Ich bin entschieden Ich bin entschieden Schließlich ging es Ich bin nicht in meiner Tasche Ich bin in meiner Tasche Sagte Gandalf Ich bin nicht in meiner Tasche Bilbo nahm den Umschlag Ich bin nicht in meiner Tasche Ich bin nicht in meiner Tasche Ich bin in meiner Tasche Ich bin in meiner Tasche Sie traten hinaus Auf die Diele Bilbo nahm sich seinen Lieblingsstock Aus dem Schirmständer Dann pfiff er Drei Zwerge kamen aus drei verschiedenen Zimmern In denen sie zu tun gehabt hatten Alles fertig Fragte Bilbo Alles eingepackt Und mit Schildchen dran Alles Antworteten sie Na dann los Er trat aus der Tür Es war eine schöne Nacht Und der schwarze Himmel War mit Sternen gesprengelt Er blickte hoch Und prüfte schnuppert die Luft Was bin ich froh Was bin ich froh Wieder los zu gehen Mit Zwergen unterwegs zu sein Das hat mir gefehlt Seit Jahren schon Auf Wiedersehen Sagte er Und blickte noch mal Zu seiner Höhle zurück Mit einer Verbeugung vor der Tür Auf Wiedersehen Gandalf Auf Wiedersehen Bilbo Einstwein Gib auf dich Acht Alt genug bist du Und gescheit genug vielleicht auch Auf mich Acht geben Ich denk nicht dran Mach dir keine Sorgen um mich Ich bin so glücklich Wie nur je zuvor Und das will etwas heißen Aber nun ist es Zeit Nun endlich zieht es mich fort Fügte er ihn zu Und dann mit leiser Stimme Sang er im Dunkeln Vor sich hin Er hielt ein Augenblick inne Dann ohne ein weiteres Wort Wandte er sich weg Von den Lichtern und dem Stimmengewehr Auf dem Festplatz Und in den Zelten Ging von seinen drei Begleitern Gefolgt durch den Garten Und schritt den langen Abschüssigen Pfad hinab Unten sprang er an einer niedrigen Stelle Über die Hecke Schlug den Weg über die Wiesen ein Und verschwand in der Nacht Wie ein raschelnder Windhauch im Grase Gandalf blieb noch eine Weile stehen Und sah ihm durch die Dunkelheit nach Lebe wohl Mein guter Bilbo Bis zu unserem nächsten Wiedersehen Sagte er leise Und ging nach drinnen Bald darauf kam Frodo Und fand ihn in den Dunkeln sitzen Tief in Gedanken Ist er fort? Fragte er Ja Antwortete Gandalf Er ist schließlich doch gegangen Ich wünschte Ich meine bis heute Abend Hab ich gehofft Dass es nur ein Scherz war Sagte Frodo Aber im Grunde wusste ich Dass er wirklich fort wollte Er hat schon immer Witze gemacht Über Dinge die ihm ernst waren Ich wünschte ich wäre früher gekommen Um Abschied zu nehmen Ich glaube ihm war es am Ende Lieber in aller Stille verschwinden zu können Sagte Gandalf Mach dir nicht zu viel Sorgen Er wird jetzt wohl auf sein Er hat ein Päckchen für dich hinterlassen Da liegt es Frodo nahm den Umschlag vom Kaminzims Und betrachtete ihn ohne ihn zu öffnen Darin findest du sein Testament Und alle anderen Urkunden glaube ich Sagte der Zauberer Du bist nun der Herr vom Beutelsend Und außerdem denke ich mir Wirst du einen goldenen Ring darin finden Den Ring Rief Frodo aus Den hat er mir auch dagelassen Warum nur Immerhin Vielleicht ist er ja nützlich Vielleicht ist er das Vielleicht nicht Sagte Gandalf Ich an deiner Stelle würde ihn nicht benutzen Aber halte ihn geheim Und gut verwahrt Ich gehe jetzt schlafen Als Herr vom Beutelsend Hielt es Frodo für seine lästige Pflicht Die Gäste zu verabschieden Gerüchte von seltsamen Vorfällen Hatten sich inzwischen Über die ganze Festwiese ausgebreitet Aber Frodo wollte dazu nichts weiter sagen Als dass ich am Morgen alles ohne Zweifel aufklären werde Gegen Mitternacht kamen die Kutschen Für die besseren Herrschaften Eine nach der anderen rollten sie davon Voller satter und dennoch unbefriedigter Hobbits Dann wie vorher verabredet Kamen Gär und entfernten Die versehentlich liegen gelassenen Mitschubkarren Langsam verging die Nacht Die Sonne stieg an den Himmel Die Hobbits stiegen noch lange nicht aus den Betten Der Morgen ging in den Vormittag über Leute kamen Sie waren herbestellt Und fingen an die Zelte, Tische und Stühle wegzuräumen Die Messer, Löffel, Flaschen und Teller Die Laternen und Blumentöpfe Die Krümel Die abgebrannten Knallfrösche Die vergessenen Handtaschen Handschuhe und Taschentücher Und die übrig gebliebenen Speisen Ein sehr kleiner Posten Dann kam eine Anzahl anderer Nicht herbestellter Leute Beutels, Boffins Bolgas, Tux und andere Gäste In ihrer Nähe wohnten Oder übernachtet hatten Gegen Mittag Als auch die Bestabgefüllten Wieder auf dem Beinen waren Stand in Beutelsend Ein großer Haufen Uneingeladener Aber nicht unerwarteter Besucher vor der Tür Frodo empfing sie auf der Schwelle Lächelnd, aber ziemlich müd Und besorgt dreischauend Er begrüßte alle, die kamen Hatte ihnen aber nicht viel mehr zu sagen Als am Abend vorher Seine Antwort auf alle Erkundigungen Lautete einfach Herr Bilbo Beutlin ist fort So wie ich weiß Für immer Manche Besucher bat er herein Weil Bilbo eine Nachricht Für sie hinterlassen hatte In der Diele lag ein großer Stapel Pakete und Päckchen Auch einige kleinere Möbelstücke An jedem war ein Kärtchen festgebunden Auf einigen stand etwas von der Art Für Adelaar Tuck zum Mitnehmen von Bilbo An einem Regenschirm Adelaar hatte schon viele mitgenommen Ach ohne, dass ein Kärtchen ihn dazu aufforderte Für Dora Beutlin Im Gedenken an eine lange Korrespondenz Schönen Gruß Bilbo An einem großen Papierkorb Dora war Drogo Beutlins Schwester Bilbos und Frodos älteste lebende Verwandte Sie war 99 und hatte Bilbo seit über einem halben Jahrhundert Bände voller guter Ratschläge geschrieben Für Milo Wühler In der Hoffnung, dass es was nützt Von BB An einem goldenen Federhalter mit Tintenfass Milo blieb auf alle Briefe die Antwort schuldig Für Angelika Zur geflissentlichen Verwendung Von Onkel Bilbo An einem runden Zerspiegel Angelika war eine junge Beutlin Und machte sich allzu offensichtlich gern selbst schöne Augen Für Hugo Strafgürtels Sammlung Von einem Leihgeber An einem leeren Bücherregal Hugo war groß im Bücherentleien Und nicht so gut im Zurückgeben Für Lobelia Sackheim Beutlin als Geschenk Einen Karton silberner Löffel Bilbo glaubte, dass sie sich etliche von seinen Löffeln Angeeignet hatte Als er auf seiner großen Fahrt war Lobelia glaubte das nicht Sie wusste es Und als sie später an Tage kam Verstand sie sofort, wie es gemeint war Die Löffel nahm sie trotzdem Dies waren nur einige von den Geschenken Die dort bereit lagen In Bilbos Behausung Hatte sich im Laufe seines langen Lebens Allerhand Zeug angesammelt Die meisten Hobbit-Höhlen wurden mit der Zeit vollgestopft Woran die Sitte, so viele Geburtstagsgeschenke zu verteilen Nicht wenig Anteil hatte Zwar schenkte man seinen Gästen natürlich nicht immer neue Sachen Und ein oder zwei Altemmatoms Deren Verwendungszweck niemand mehr kannte Waren schon in der ganzen Gegend rei umgegangen Doch Bilbo hatte gewöhnlich neue Geschenke gemacht Und die seinerzeit empfangenen Geschenke behalten Nun wurde in der alten Höhle mal ein wenig Platz geschaffen An jedem dieser Abschiedsgeschenke Hing also ein von Bilbo eigenhändig geschriebenes Kärtchen In manchen Fällen mit einer kleinen Spitze oder einem Scherz Aber natürlich gingen die meisten Dinge an jemanden Der sie gut gebrauchen konnte Die ärmeren Hobbits und besonders die vom Beutel halben Weg Wurden reichlich bedacht Der alte Om Gamchi bekam zwei Sackkartoffeln Einen ganzen neuen Spaten Eine wollende Weste Und eine Flasche mit einem Einreibmittel gegen knirschende Gelenke Der alte Rorik Brandybock Zum Dank für oft erwiesene Gastfreundschaft Bekam ein Dutzend Flaschen alter Wingert Ein starker Rotwein aus dem Südviertel Nun gut ausgereift Denn schon Bilbos Vater hatte ihn eingekellert Rorik verzieh Bilbo nach der ersten Flasche so gut wie alles Und sang ihm eine Hymne Für Frodo blieb von allem noch mehr als genug übrig Und natürlich wurden ihm die wichtigsten Kostbarkeiten hinterlassen Ebenso wie die Bücher, die Bilder und mehr Möbel als er brauchen konnte Im Übrigen war von Geld oder Jubel nichts zu sehen und nichts zu hören Nicht ein Pfennig und nicht eine Glasperle wurden verschenkt Der Nachmittag wurde für Frodo sehr unangenehm Ein falsches Gerücht, dass der ganze Haushalt aufgelöst und kostenlos verteilt werde Breitete sich wie ein Lauffeuer aus Binnen kurzem war die Höhle voller Leute, die dort nichts zu suchen hatten Sich aber nicht fernhalten ließen Schildchen wurden abgerissen und durcheinander gemischt Und Streitereien brachen aus Manche wollten in der Diele Tauschgeschäfte machen Andere versuchten, kleinere Gegenstände mitgehen zu lassen, die nicht für sie bestimmt waren Oder so aussahen, als ob niemand auf sie Wert legte oder aufpasste Der Weg zum Gartentor war von Schub und Handkarren verstopft Bitten hinein in dieses Durcheinander platzten die Sackheimbeutlins Frodo hatte sich für eine Weile zurückgezogen Und sein Freund Merry Brandybock sah für ihn nach dem Rechten Als Otto lauthals mit Frodo zu sprechen verlangte, machte Merry eine artige Verbeudung Er ist indisponiert, sagte er Er pflegt der Ruhe Er versteckt sich, wollen Sie sagen, sagte Lobelia Jedenfalls, Sie müssen ihn sprechen und wir beten ihn sprechen Gehen Sie und sagen Sie ihm das Merry ließ sie eine ganze Weile in der Diele warten Sodass sie Zeit hatten, ihr Abschiedsgeschenk, die Löffel zu entdecken Ihre Laune besserte sich dadurch nicht Schließlich wurden sie ins Studierzimmer gebeten Frodo saß an einem Tisch voller Papiere Man sah ihm an, dass er indisponiert war Zumindest für ein Gespräch mit den Sackheimbeutlins Und als er aufstand, spielte er mit etwas in seiner Tasche herum Aber er war sehr höflich Die Sackheimbeutlins waren eher kampflustig Zuerst boten sie ihm einen lächerlichen Freundschaftspreis Für etliche nicht beschilderte Wertsachen Als Frodo erwiderte, dass nur die von Bilbo speziell für jemanden vorgesehenen Dinge hergegeben würden Sagten sie, die ganze Affäre sei doch oberfaul Nur eins ist mir klar, sagte Otto Nämlich, dass sie unerhört gut dabei wegkommen Ich verlange das Testament zu sehen Otto wäre Bilbos Erbe gewesen Wäre Frodos Abduktion nicht dazwischen gekommen Er las das Testament genau durch und rümpfte die Nase Zu seinem Unglück war es sehr klar und korrekt Gemäß den Rechtsbräuchen der Hobbits Die unter anderem sieben Zeugenunterschriften in roter Tinte erforderten Wieder alles umsonst, sagte er zu seiner Frau Und das, nachdem wir 60 Jahre am Watt müssen Löffel, Tinef Und mit einer wegwerfenden Handbewegung gegen Frodo stapfte er hinaus Aber Lobelia ließ sich nicht so leicht abwimmeln Etwas später, als Frodo aus dem Studierzimmer kam Um zu sehen, wie es draußen stand War sie immer noch da Stöberte in den Nischen und Winkeln herum Und klopfte den Fußboden ab Er geleitete sie energisch zur Tür Aber erst, nachdem er sie um etliche kleine, aber ziemlich wertvolle Gegenstände erleichtert hatte Die irgendwie in ihren Regenschirm gefallen waren Ihre Miene verriet, dass sie innerlich nach den wahrhaft vernichtenden Worten rang Die sie ihm zum Abschied ins Gesicht schleudern könnte Aber als sie sich auf der Schwelle noch einmal umdrehte Fiel ihr nichts Besonderes ein Das werden sie noch bereuen, Jungermann Warum sind sie nicht auch verschwunden? Sie gehören hier nicht her Sie sind kein Beutlin Sie, sie sind ein Brandybock Hast du das gehört, Mary? Das war eine Beleidigung, wenn man so will Sagte Frodo, als sie die Tür hinter ihr zumachte Es war ein Kompliment Sagte Mary Brandybock Und darum stimmt es natürlich nicht Dann machten sie die Runde durch die ganze Höhle Und setzten drei junge Hobbits an die Luft Zwei Boffins und einen Bolger Die ihm Begriff waren, Löcher in die Wände eines Kellers zu meißeln Odo musste noch gegen den jungen Sancho Stolzfuß Odos Enkel handgreiflich werden Der in der größeren Speisekammer, wo er auf ein Echo gestoßen zu sein glaubte Mit Grabungsarbeiten begonnen hatte Die Mäher von Bilbuchs Gold erweckte sowohl Neugier als auch Hoffnung Denn märchenhaftes Gold Auf mysteriöse, wenn nicht geradezu unrechtmäßige Weise erlangt Gehört, wie jeder weiß, jedem, der es findet Es sei denn, er wird bei der Suche gestört Als Frodo mit Sancho fertig geworden war Und ihn hinausgeworfen hatte Ließ er sich in der Diele auf einen Stuhl fallen Wird Zeit, dass wir die Bude dicht machen, Mary Sagte er Schließ die Tür ab und lass heute niemanden mehr rein Wenn er mit einem Rambock kommt Dann ging er sich mit einer verspäteten Tasse Tee stärken Kaum hatte er sich hingesetzt Als es leise an die Höhlentür klopfte Sicher nochmal, Lobelia, dachte er Inzwischen muss ihr ein richtig gemeiner Spruch eingefallen sein Und um den loszuwerden, kommt sie nochmal zurück Das kann warten Also ließ er sich bei seinem Tee nicht stören Es klopfte nochmal, viel lauter Aber er achtete nicht darauf Plötzlich tauchte vor dem Fenster der Kopf des Zauberers auf Wenn du mich nicht reinlässt, Frodo Dann jage ich dir die Tür durch deine ganze Höhle Bis sie auf der anderen Seite von Bühl wieder rauskommt Schrie er Ach, mein lieber Gandalf Sekunde Rief Frodo und rannte aus dem Zimmer und zur Tür Komm rein, komm rein Ich dachte, es ist Lobelia Dann seid ihr verziehen Aber ich habe sie auf einem Weilchen gesehen Wie sie in einem Ponygick nach Wasserau kutschiert ist Mit einem Gesicht, das den Wein im Glas trüben könnte Mir hat sie schon den ganzen Tag getrübt Ehrlich, fast hätte ich Bilbos Ring ausprobiert Ich wäre gern verschwunden Tut das bloß nicht Sagte Gandalf und setzte sich Sei sehr vorsichtig mit diesem Ring, Frodo Überhaupt bin ich teilweise deshalb gekommen Weil es dazu noch ein Wort zu sagen gibt Ja, und was ist damit? Was weißt du denn schon? Nur, was Onkel Bilbo mir gesagt hat Ich habe seine Geschichte gehört Wie er ihn gefunden und wie er ihn gebraucht hat Auf seiner Reise, meine ich Ich frage mich nur Welche Geschichte? Sagte Gandalf Ach, nicht so, wie er sie den Zwergen erzählt Und in sein Buch geschrieben hat Sagte Frodo Er hat mir die Wahrheit erzählt Bald, nachdem ich hierher gezogen war Er sagt, du habest ihm so lange zugesetzt Bis er sie dir erzählt hat Und darum sollte ich sie besser auch kennen Wir wollen keine Geheimnisse voneinander haben, Frodo Hat er gesagt Aber die Sache darf sich nicht weiter herumsprechen Jedenfalls gehört er mir Interessant Sagte Gandalf Na, und was hältst du von alledem? Wenn du meinst, von dem Was er sich da mit dem Geschenk ausgedacht hatte Naja, da fand ich die wahre Geschichte doch viel glaubhafter Und konnte gar nicht verstehen, warum er sie abgehändert hat Es sah Bilbo überhaupt nicht ähnlich Und ich fand es ganz eigenartig Das fand ich auch Aber wer solche Dinge besitzt und für ihn Gebrauch macht Dem kann schon eigenartiges geschehen Lass es dir eine Warnung sein Und geh sehr vorsichtig damit um Es hat vielleicht noch andere Kräfte als die Dich auf Wunsch unsichtbar zu machen Ich verstehe nicht Sagte Frodo Ich auch nicht Antwortete der Zauberer Ich fange erst an, mir über diesen Regen Gedanken zu machen Besonders seit gestern Abend Kein Grund zur Besorgnis Aber wenn du auf meinen Rat hörst Dann benutzt du ihn sehr selten Oder nie Zumindest bitte ich dich Benutze ihn nie auf eine Weise Die dich ins Gerede bringt Oder Verdacht weckt Ich sag's dir noch einmal Erwahre ihn sicher Und halte ihn geheim Das klingt sehr mysteriös Was gibt es denn zu befürchten Ich bin mir nicht sicher Darum will ich nicht mehr sagen Vielleicht kann ich dir etwas sagen Wenn ich wiederkomme Ich muss jetzt gleich fort Also sag ich dir einstweilen lebewohl Er stand auf Jetzt gleich? Rief Frodo Wie? Ich dachte du wolltest mindestens eine Woche bleiben Ich habe auf deine Hilfe gerechnet Ich hatte auch vor zu bleiben Aber ich musste es mir anders überlegen Es kann sein, dass ich eine ganze Weile fort bin Aber ich besuche dich wieder, sobald ich kann Erwarte mich nicht Wenn ich da bin, bin ich da Ich komme in aller Stille Ich darf mich im Augenland nicht mehr allzu oft sehen lassen Ich merke, ich habe mich hier ziemlich unbeliebt gemacht Es heißt, ich sei eine Lamplage und ein Ruhestörer Manche Leute behaupteten sogar Ich hätte Bilbo irgendwie weggehext Oder wer weiß was noch Wenn du es hören willst Man munkelt Wir beide, du und ich Steckten unter einer Decke Und hätten Bilbo und seinen Besitz gebracht Was es doch für Leute gibt Rief Frodo Du meinst Otto und Lobelia Wie abscheulich Ich würde ihm Beutelsämt mit Amt allem anderen überlassen Wenn ich dafür Bilbo zurück bekäme und mit ihm durchs Land stromern könnte Ich liebe unser Auenland Aber allmählich kommt mir der Wunsch, ich wäre auch fortgegangen Ich frage mich, ob ich ihn je wiedersehen werde Das frage ich mich auch Sagte Gandalf Aber ich habe noch viele andere Fragen Aber nun leb wohl Pass auf dich auf Erwarte mich besonders zu ungelegenen Zeiten Auf Wiedersehen Frodo brachte ihn zur Tür Der Zauberer winkte ihm noch einmal zu Und schritt erstaunlich schnell davon Dennoch fand Frodo, dass der Alte ungewöhnlich krumm ging Fast so, als trüge er eine schwere Last Der Abend brach herein Und bald war der graue Mantel in der Dämmerung verschwunden Frodo sah ihn lange nicht wieder Frodo sah ihn lange nicht wieder